Dis Bierig hat aa noch weg da. Was dut denn eigentlich die Carla? Du kannst eigentlich, pass auf, ein Buch lesen. Pass auf, wann muss er eigentlich wieder arbeiten? Ich kenn mich nimmer aus. Seit dem Urlaub. Am nächsten Tag, am Samstag. Ja gut. Dann dut er noch schnell essen. Und dann geht er schlafen, damit er fit ist. Gut, geht nix schlafen. Nervt wieder einer. Reich und schön. Trainiere 4 Stunden. Mach ich. Er muss ja sowieso trainieren, gell? Weil er doch immer noch Kindertrainer ist. Und er steigt nicht auf. Was dann denn sie? Streiten. Und sie müssen dann auch ebenfalls pennen gehen. So, sie dut lesen. Er muss mal sein Müll wegräumen. Denkt das? Im Urlaub hat er das immer liegen lassen, weggeräumt. Nicht lass das liegen. Der faule Hund. Für den hab ich doch noch ein weiteres Outfit, oder? Kann das sein? Für den hab ich nämlich zwei Outfits erstellt. Geht schon wieder. Bohren müssen er dann noch. Aber jetzt ist schlecht, gell? In der Nacht. Schlafen alle. Schon schreien die wieder. Die ganze Nachbarschaft kommt sonst wieder vorbei. Er pennt, sie dut lesen. Und sie hat es gleich drauf. Sandwich mit Erdnussbutter und Banane. Und das kann sie jetzt machen, oder wie? Frühlingsrollen kann sie auch. Topf Surprise. Da schau mal her. Wo ist das Sandwich? Gibt's nicht, schön. Machen wir eben Frühlingsrollen. Sein neues Outfit. So schaut er aus. Was tut er denn? Geh halt vernünftig schlafen. Schön. Legt er sich grad so hin. Was schreist du? Carla, was hast du für ein Problem? Mach das. Was ist da los? Meine Küche, die muss ich besser machen, gell? Also in einer neuen Wohnung dann, wenn ich ein neues Haus hab. Da gibt's eine Luxusküche. Wer ist denn das? Baby, wo kommst denn du her? Die Zahira. Ein Paparazzi. Ein attraktiver Paparazzi, schön. Seh nix. Brett vorm Kopf, da ist. Und sie meckert wie ein Rindvieh. Scheiße. Wie macht denn sie die Frühlingsrollen? Sie wirft die Dinger rum wie Pfannkuchen. Hat sie's verbrennt? Na. Wo schreien die Viecher? Was habt ihr für Probleme? Oh Gott, sie reffern. Un ich hör schon wieder Telefon. Dieses Scheißding. Was? Bei wem? Wer lädt denn? Was möchten Sie? Ach so, schleicht sich schon. Einen Butler einstellen. Schau das hier, sie möchten einen Butler. Sie hat scheinbar die Schnauze voll, für die ganze Familie zu sorgen. Ja, was kostet denn der Butler? Dienste anrufen. Wollen wir mal schauen, ha? Ein Butler. Kommt der dann jeden Tag? Ich hätt eigentlich lieber ein Hausmädchen. Wär mir lieber. Wir könnten uns das Hausmädchen ja leisten, gell? Das ist ja möglich. Zudem ist ja jeder berufstätig. Mehr oder weniger. Was schreist du? Ja, ich weiß schon, der Karl muss dich mal irgendwie leiser machen. Da brüllt schon wieder einer. Der Hubertus. Der Hubertus hat Hunger. Was, ein Babysitter? Das ist schon möglich. Ein Butler. Der kostet 1200 die Woche. Soll ich das mal machen? Kann ich mal machen, oder? Machen wir mal. Mal schauen, bis wir pleite sind. Was, fein, Hubertus? Passt doch alles. Was, als Bett für den Butler von Timmy festlegen? Warum? Er schloft ja da, oder wie? Hau bloß ab. Er soll bloß den Haushalt machen. Nicht da schlofen. Hat er noch schöner. Wirf ihn zurück. Geh ins Bett. Musst morgen raus zum Arbeiten. Und was ist mit Butler? Ist der schon da? Seh kein Butler. Jetzt müssen ziemlich alle schlafen. Und als erstes steht Mikey auf. Oder? Die Jenny. Zusehen, wie Silas erfolgreich älter wird. Wer ist denn Silas? Der Goodwin. Wer ist denn der Silas? Wir haben so viel gemeinsam. Wer denn? Wer ist der Silas? Er da. Silas Huber. Warum heißt der Huber? Sohn. Was, es ist ihr Sohn? Scheiße. Ein arbeitsloser Sohn. Der verstoßene Sohn. Und da ist der Butler schon. Geil. Der Timmy Friedrich. Butler. Und er verliert jetzt schon in den ersten 5 Minuten die Nerven. Alter, an das musst du dich gewöhnen. Wird noch schlimmer. Und den kann ich wieder auswerfen, oder? Wenn ich ihn nimmer mag. Hör auf damit. Was tut der jetzt schon? Er schraubt an meinem Fernseher rum. Ist der kaputt? Tatsächlich, is kaputt. Und der repariert den. Ja gut, wenn er das kann. Das is kein Thema, gell? Und wenn ich mir mein Konto schau, wir haben 84.920 auf dem Konto. Jetzt muss ich mal abwarten, wenn die Edelsteine treffen. Was die noch bringen. Und da muss ich noch das ganze Zeig da drin berechnen, gell? Vielleicht kommen wir irgendwie auf 100.000, dann kann man uns vielleicht ein neues Haus kaufen. Und der Garten is am Versiffen schun. Aber wie gesagt, den tu ich dann, den reiß ich ab, den ganzen Garten. Also die Gemüsepflanzen. Und er macht die Wäsch, geil. Super. Tu mich spulen. Das is möglich, dass ich das Ding mal ausschalt. Das läuft den ganzen Tag, das Ding. So, wer steht auf? Keiner? Noch nicht. Was tut er jetzt? Lesen. Ja, gut. Und der bleibt jetzt die ganze Woche da, oder wie seh ich das? Weiß ich gar nicht. Sie müssen, wenn da steht, duschen. Herr Butler, der Trockner ist fertig. Und der Quali ist auch wieder wach. Ja, sehr geil. Ein neues Rezept kaufen. Brauchst du nicht. Quiane einladen. Mal schauen, ob die Zeit hat, die Quiane. Wo ist denn? Da ist. Jetzt weiß ich wieder gar nicht, wie lang ich aufnehm, gell? Sie kommt gleich mal, geil. Bitte auf Zustand sein. Oh Gott, schön. Der schöne Garten. Aber, wie gesagt, seit der Qual da draußen war, wächst nix mehr. Wir haben keine Ernte mehr. Da ist schon. Warum ist die immer so schnell da? Qual, deine Freundin ist da. Die schwarze Schönheit. Chanji. Heiratsantrag machen, hör bloß auf. Ich tät schon machen, aber wir haben keinen Platz mehr. Wobei. Nein, wir haben keinen Platz mehr. Oder? Soll ich die auch noch heiraten, oder was? Geht eh nimmer. Gott sei Dank. Weil wenn die auch noch einzieht, glaub, dann wird's eng herin. Dann, glaub ich, wird's eng im Haus. Da ist die Postbotin. Was tut denn jetzt? Arbeiten gehen. Kusat! Eat! Und sie buht mich aus, oder wie? Geh mal her, Baby. Dass du dich gleich mal auskennst. Keev. Hector, jetzt kennst du dich aus. Ja, Gott, die Schleicher. Un de Durscht is aa gestillt. Des waren unsere Steine, gell? Jetzt hab ich lauter Smaragde. Schau dir des an. Des ganze Inventar is voll. Bin reich. Platinbarren. 551, geil. Smaragdschliff vom Seelenfrieden. 2308. Sehr gut. Des Silberbarren, ja gut. Silber is net so viel wert. Des Smaragdschliff vom Jadestein. Neun Goldbarren. Gold is aa nix wert. Oder wie? Doch. 1100. Quecksilberfläschchen. Was tu ich mit dem? Weg. Quarz. 84. Gar nix wert. Ein Smaragd. Aa schon nix mehr wert. Un de Seelenfrieden. 2300. Ich werd narrisch. Schau dir die Kohle an. 92.000. Gut gewirtschaftet, ha? Muss ich sagen. Ohne Cheats. Des heißt, ich kann mir echt bald a Haus kaufe, ha? Un kann umziehen, irgendwas Größeres. Weil wir des irgendwie nötig hätten. Mit fünf Sims in der Wohnung. Wobei, der eine is noch klaa. Aber wenn der mal Kind is, der braucht dann sein eigenes Zimmer. Des hammer ja nimmer. Im Grunde hammer ja bloß, weiß net, vier Zimmer. Oder Küche zählt man net als Zimmer. Zählt bloß hier zwei Schlafzimmer und hier Wohnzimmer. Drei Zimmer grad. Und groß ausbauen, glaub ich, bringt aa nix mehr, gell? Weil so groß is des Grundstück net. Schön, wie's da draußen ausschaut. Des reißt noch alles ab. Er flucht noch, ja gut. Er flucht und ich werd jetzt einmal e kleine Pause mache. Und zwar an der Stelle mach ich e kleine Pause und beim nächsten Mal geht's genau da weiter mit neuen Garten.